Ich lieg ganz still, der Wind mich gläht, ich lieg, ich leuch, der Bart errett, und er erzählt, wie also die Bomben haben ihn zerrissen und gequält, und als Hermatten haben ihn mit Feuer umgeschütt, und als sein Erd vermischt sich mit Teichen, Teichenblut. Bei mir ein Stück, ich bin allein, und keiner hört mein tiefgewein, nur jetzt, mein Kind ist aufgewacht, will weinen, und Bäume ich lehn sich zieh, die Stillkeit geht im Herzen rieh, der Himmel wie Christules Rehn, ja gläubge Matt die Welt ist schön. Der Bäume fällt treuer, kippt zu mir, willst, dass das zählen soll er dir. Die Augen öffnen, du a kipp, muss es geschehen, drei Uhr zurück, du wirst zu sehen, das Gruß ist noch vom Blut mit Tränen. Ich bin gelegen, guren Blut, sie gräuelt mir, und ich läuft zum Brut. Ich will zum kluren Wasser gehen, das Blut zu waschen, werden rein. Das Wasser kiehlt, das Herz, was brennt, es trugt und wiegt mir wie auf Händen. Ich lieg, ich schwing, die Augen zieht, das Wasser singt eine Melodie. Ich fühle sich gut, ich fühle sich rein, und es dachte mir, die Welt ist schön. Ich fühle sich gut, dass das Wasser nicht mehr so gläubt, ich schwing, du zur Lung, kackig, der Mann sich noch drei Uhr zurück. Zum Bräck dort, du a kick, rieber, der kennst du dort die Massen grieber. Man sieht sie nicht, der kennt sie nicht. Man weiß nicht, dass man liegt im Blick. Recently, I came across several boxes of 35mm Kodachrome und Ektachrome slides, taken in and around Raduz when I lived there in the mid-1970s. When I photographed in Raduz, I was a young man with a black bushy beard and a full head of hair. Now, I am as old or older than the people I photographed back then. They live on in the memories of their children and grandchildren. And for me, in the many photographs I made of them and their community during that short period of time when I had the good fortune to meet them and learn their life stories. Looking through the photographs presented in I Remember Them Now brings back the memory of the people I knew in Raduz when I lived there in the mid-1970s. Fräulein Grimglas, who asked with a twinkle in her eye, Do you know the meaning of life? Bubi Tau, who whenever he saw me called out, Der Schöner Lorenz aus Florenz, and then laughed. Professor Jacob Camille, who always said, Puntli, Puntli, Lorenz, you must always be on time. Rabbi Joseph Tiernauer, who's smile hid the pain and suffering of his deportation to Auschwitz and loss of his first family from Satomari. Mr. Tesler, who said, Man muss glück in der Arbeit haben. One must have luck in his life. One must have luck in his work. One must have luck in his life. The Musik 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 Ich gebe, meine Damen und Herren, 15 jereghe. Und deswegen werden wir die Mühle und die Mühle. 15 jereghe. Wenn ich es so groß ist, dann würde ich die Papiota nicht mehr so machen. Papiota wird nicht mehr so gut. Das ist ein Blasier, der hier ist ein Blasier. Ich habe mir die Karte geöffnet, ich habe mir die Karte geöffnet. Ich habe mich die Karte geöffnet. Es war weniger Geld. Aber ich hatte nichts mehr Geld. Es waren etwa 800 Euro. Es ist ein wenig zu setzen, alle Bänke, alles ist besetzt. Auch wenn Menschen dabei waren, war es schön, es war noch ein Schild drin. Und im Hof, in der Schuhe im Kippe, es war sehr schön, lustig und schön. Ich brauche es um zu steuern. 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 Ich brauche es um mich sozusagen zu beantworten. Der schöne Lorenz aus Florence, ich habe deiner Mutter gesagt, du bist der schöne Lorenz aus Florence. Der schöne Lorenz aus Florence. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Vielen Dank.